Oh Gott, muss ich noch selber fliegen. Bumm, nach droben. Ja gut, die trifft nicht, oder? Jedenfalls. Ja. Aber das trifft. Ich glaub, ich hab überhaupt nicht mehr geguckt. Ja, wahrscheinlich. Also, ich glaub, ich bin mir trotzdem nicht. Ich wollte die Fliege einfach durch. Naja, do speichern, do wird heikel. Von hinten runter. Wobei, geht. Vorsicht, Vorsicht. Ja, würde ich damit sagen, schwimmt ja mit uns. Außer er dreht nur auf. Ja, gut, er dreht nur auf. Warte, ich komme. Da bin ich schon. Mit ein bisschen Verspätung. Aber da ist Zoras Quelle. Oberlauf von Zora Fluss. Die ist kalt, mir nicht. Aber Energy, wie schaut aus? Krieg ich ein bissel was. Ja gut, da ist die Flagge, oder? Bleib da drin. Geht das? Und? Die Frau Dame, du? Ja gut, jede Menge, gell? Dass das gut ist. Alter, da muss ich speichern. Wo möcht ich jetzt hin? Da oben oder was? Alter, wo bin ich? Eine spannende Fahrt auf dem Fluss. Ein Fluss seh ich grad keinen. Ja gut, wir müssen, wohl oder übel, irgendwie da oben. Speicher nochmal. Mit da, ey. Vorbei. Bitte der Lichtgeist. Kein Lichtgeist. Lauf mal zu, den find ich schon. Licht geht's, so komm her. Die Zora-Höhle. Oh, Scheiße. Eine Krechtelnummer. Dafür bin ich genau der Richtige. Oh, super. Wie du siehst, Freund. Ja, du stört. Wer stört, wird zerfetzt. Hey, do bin ich schon mal. Wer du wer? Oh, super. Do bin ich gleich mal auf die Fotzen gehaut. Ein Flaschengeist, wo der schuld? Und sind wir schon rum? Aber du. Die blöde Maus. Der ist auch fort. Der geht jetzt, der geht rundum. Ja gut, ich muss da vorne rein. Soll mir recht sein. Oh, Scheiße. Meine guten Freund. 300 Zoll. Weil müsste, ich bin auch noch weghauen. Bei wer liegt? Aber da hol ich drei Wummel. So geht's nicht aus. Aber die passt, oder? Jeden zufriedengestellt. Ja, wir warten nicht, wir sammeln ein. Und die Zoras? Alle eingefroren. Ein Flaschengeist. Die sind null zu Fischstabel geworden. Da hat er wahrscheinlich wieder Feier brauchen, gell? Ich bin aber kartentechnisch, ich bin nur drum. Ich glaub, ich bin unten. Zora Höhle. Wobei, ich bin neiwegeflogen, gell? Mit dem Flattermann. Deswegen bin ich drum. Und Chef, wo möchten Sie hin? Das Eis schmelzen. So, schmilzt das Eis. Und wie mach ich das? Oder muss ich nach unten warpen? Da kommt der Link einfach. Man müsste grad wissen, wo dieser Lichtgeist ist. Ja, besser, da war nix. Komm, ich tu mich speichern. Ich glaub, wir müssen warpen. Die Ordnungquelle. Wobei, warpen kann ich grad noch rum. Der Zora-Höhle. Kakariko. Oder brauch ich wieder Fremdhilfe, kann das sein? Wo bist du auf dem Schlauch? Schau nochmal rein. Und jetzt drüber gefallen. Ey, so, da drin geht nix, oder? Ich seh ja nix, wo da helfen kann. Pass auf. Sie sind ertrunken. Alle munter eingefroren. Ich sag doch, wir müssen warpen. Und wir warpen jetzt. So, die Frage, wohin? Mit der Kakariko. Mal schauen, was er sagt. Dort in Kakariko. Wer bist denn du? Servus, ich der Munter. Wo wort ich schön? Ja, ich mein, das wird ein Kinderspiel. Einen Zurus. Oder muss ich? Wart einmal. Chef, wir warpen. Kakariko Tal. Der Feuerberg. Der drei Feuer. Pass auf, da am Feuerberg. Das hab ich nicht drunter. Nicht brauchbar. Ja, ziemlich heiß. Aha, das trifft dich gut. Kann ich nochmal warpen? Bumm, es geht. Und? Ich mein, es sitzt, oder? Da bricht alles zusammen. Sogar die Framerate. Ja, jetzt aber. Ja, meine haben so Wasser. Oh Gott, mein Framerate. Und jetzt Zoras wieder glücklich. Muss ja, oder? Der darf dann danken bei der Lichtigkeit auftauchen. Lichtgeist, wo is er? Die Brüder, die sind mir wurscht. Wieso ein Lichtgeist? Und der Lichtgeist befindet sich wo? Oder Kimmy, warte mal. Wer schimpft da? Du Lichtgeist? Lucida, aha. Ja, Flaschengeist. Deswegen such ich den Lichtgeist. Ja, besser, wenn ich link bin, dann muss ich en Prinz Rally suchen. Aber ich brauch jetzt mal den Lichtgeist. So mein ich, geht gar nix. Treiben war mein Plan. Und ein Kinderspiel, oder? Ein bisschen Runden. Na, wo soll er sei wieder? Im Hylia-See. Der Lichtgeist ist ja daheim. Möcht ich aber hoffen. Nach den ganzen Strapazen. Quelle des Lichtgeistes von Ranele. Da nein, du. Heißt es Ranele? Oder heißt es Ranel? Wobei, kann mer wurscht sei. Lichtgeist, bist du daheim? Ich bin der Letzte, möcht ich hoffen. Weil der Lichtgeist hab ich die Schnauze voll. Ist auch wieder mal ein dunkles Licht. Die letzte Bastion. Wahrscheinlich wohl draußen.